und herzlich willkommen noch auf der Autobahn. Ich bin wieder mal im Schwabenländle unterwegs. Ich fahre heute gar nicht so wahnsinnig weit. Ich treffe mich heute mit dem Micha von Michas Pfadfinderei. Den Kanal blende ich dir wieder irgendwo oben und unten und so weiter ein. Kannst du mal vorbeischauen, ist echt klasse, lohnt sich wirklich. Ja, was haben wir heute vor? Eigentlich nichts. Die Abkürzung wäre ein kulinarisches Wintercamping. Das trifft es, glaube ich, ganz gut. Das heißt, wir beide bauen dann nachher ein Zelt auf. Witzigerweise haben wir unabhängig voneinander beide dasselbe Zelt gekauft. Vielleicht unterschiedliche Farben, das weiß ich noch nicht. Auf jeden Fall werden wir beide heute das Zelt einweihen sozusagen. Werden uns dann ordentlich gut gehen lassen. 2 Tage lang. Und wenn du Lust hast, uns zu begleiten, dann wünsche ich dir wieder ganz viel Spaß dabei. So, da ist wohl schon der Micha. Das wird bestimmt ein richtig geniales, gemütliches Wochenende. So, jetzt endlich angekommen an meinem kleinen Ziel für dieses Wochenende. Und hier ist quasi der Gastgeber. Die Kfz-Nummer schneide ich nachher raus, ist klar. Servus Leute! Es gibt ein kulinarisches Wintercamping. Ja, außer Wintercamping, aber umso mehr kulinarisch. Genau, das Winter müssen wir leider wieder streichen, weil, so schaut es aus hier. Der Witz ist, gestern war das noch anders. Gestern lag noch Schnee da, ja, richtig? 4 Zentimeter war gestern und schön kalt. Jetzt sind wir so plus 4 Grad etwa und alles weg. Schade. Machen wir uns halt kalte Gedanken. Ja, und jetzt werden wir die Zelte aufbauen, weil das ist echt witzig. Ich hatte es ja schon im Eingang schon mal erwähnt. Wir haben echt tatsächlich dasselbe Zelt gekauft. Und das ist dieses kleine Teilchen hier. Also, so, das ist nicht so wirklich wahnsinnig groß. Und das werden wir jetzt einfach mal ausprobieren. Ich bin echt mal gespannt. Ja, und hier werden wir uns irgendwie hier mal ausbreiten und dann den Abend und die Nacht hier verbringen. Es wird, glaube ich, recht gemütlich. Es hat, wie gesagt, eher was mit dem Camping, aber mal was anderes. Ja, einfach mal zum Testen. Genau. Und, achso, apropos kulinarisch, nicht zu vergessen, was haben wir denn alles auf der Pfanne heute? Oder in der Pfanne? Also neben jede Menge Kaffee und Kakao und Erbswurst habe ich auch noch ein bisschen. Ja? Die letzten Reste quasi, das muss man ausnutzen. Es gibt heute Abend die Bud Spencer Bohnenpfanne. Das wird richtig stark. Und morgen früh hat der Micha Hefezopf dabei, richtig? Oh Gott. Oh Gott, wie? Ah, shit. Schöne Hefezopf. Oh, okay, spitzenmäßig. Also ein Hefezopf und Kaffee und Fleisch gibt es auch noch irgendwie, aber nicht zum Frühstück vermutlich. Danach. Naja, also jetzt werden wir das Zelt aufbauen und ich bin echt gespannt, ob es funktioniert. Also hier ist ja relativ eben, hier kann ja einer aufbauen. Genau. Jetzt können wir sagen, dass der eine vielleicht direkt zum Baum geht mit der Rückseite, dass wir beide ungefähr hier sind. Ja, jetzt geht schon los, Leute. Und zwar der Kampf um den richtigen Zeltplatz. Ich habe hier das Grundstück ist so leicht abschüssig. Und ich habe hier so einen Platz auf etwa 10 Meter, wo halbwegs eben ist. Und jetzt überlegen wir gerade, wie wir unsere Zelte aufstellen. Jetzt ist meine Überlegung, dass wir die Eingänge zueinander aufbauen und oben drüber vielleicht einen Tarpen spannen. Dann können wir uns heute Abend, wenn es regnen sollte, was angesagt ist, können wir beide in unsere Zelte rein. Wir haben einen überdachten Vorraum, also nicht nur die Apside, sondern ein Riesendach praktisch drüber. Mal gucken, ob das so wird oder wie oder was. Ja, jetzt fangen wir mal an. So, der Zeltaufbau ist abgeschlossen und ich muss sagen, es war auf jeden Fall echt eine flotte Sache. Ruckzuck. Also im Studium brauchen wir nicht dafür. Die Anleitung habe ich überhaupt eine dabei, weiß ich gar nicht. Habe ich auf jeden Fall nicht gebraucht. Nee, brauchen wir keine.
Ja, mein Zelt, meine Variante, wie auch immer, steht nicht ganz so hart im Wind wie Micha seins. Das liegt aber einfach daran, dass wir gerade festgestellt haben, dass die Treckenstöcke von Micha sich einfach weiter ausfahren lassen. Ja, und demnach hat mein Zelt da nicht ganz so viel Spannung drauf. Aber ich habe es gerade schon gesagt, ich habe schon eindeutig schlechter geschlafen. Insofern, das passt schon. Ich glaube nicht, dass es heute Nacht hier Mods der Sturm auffegt. Aber das sieht doch gar nicht so schlecht aus. Dann können wir quasi, wie Micha vorhin schon angedeutet hat, irgendwo hier so, machen wir noch einen Tarp irgendwie drüber. Kriegen wir schon irgendwie hin. Cool. Notfalls nehmen wir das Stativ von Micha hier und spannen das Tarp drüber ab. So als Mittelfürst. Ja, genau, einmal quer drüber, ja. Genau. Ah, das sieht doch echt gemütlich aus. Cool. Das ist auch mit Sicherheit. Echt cool. Also gefällt mir auf jeden Fall auch schon. Du hast gerade vorhin gesagt, du hast das Inlet oder das Innenteil nicht gekauft? Nee, ich habe das ganz bewusst nicht gekauft. Mit dem Hintergrund, ich möchte ja möglichst leicht unterwegs sein. Und ich habe, ich weiß gar nicht, von Sea to Summit habe ich so ein Moskitonetz. Das ist aber auch so eine spezielle Form. Und das wiegt um die 100 Gramm. Und wenn das mal wirklich ist mit Mücken, dann möchte ich das mal probieren, das hier reinzubringen, irgendwie innen aufzuhängen. Und ansonsten wirklich nur mit dem 800 Gramm Zelt Herbst, Winter unterwegs sein. Und okay, dafür ist es gedacht. Super. Micha, was hast du da für einen Riesenhering? Das ist für die Sturmabspannung. Nee, das sind meine Trekkingstöcke von Leki. Und wir haben gerade festgestellt, die gehen bis 1,45 Normallänge. Und wenn man dann ein bisschen drüber hinausgeht, kann man bis 1,50 Länge machen. Und dann habt ihr einfach eine super Spannung auf dem Zelt. Genau. Und wie gesagt, meine gehen bis 1,35, mit ein bisschen hängen und würgen, vielleicht auf 1,40. Und dementsprechend steht meins ja nicht ganz auf Spannung. Aber das sieht schon von außen saugemütlich aus. Sag mal, hatte ich schon erwähnt, dass es heute keine Wintertour wird? Das hat eher was von der Sommertour. Ich zeige dir das mal. Schau dir das mal an hier. Wir haben tatsächlich da oben noch die Sonne raus. Unglaublich, oder? Ja, und der Micha hat eigentlich für alles gesorgt. Also da brauchst du auch keinen Trafo oder irgendwas mitnehmen. Also Strom hätte man genug, direkt vor der Haustür quasi. Wie schaut es aus mit WLAN? WLAN ist dahinter. WLAN ist dahinter, ah ja, stimmt. Perfekt. Also, das ist ein idealer Standort hier. Eigentlich könntest du das Video direkt live streamen. Genug Saft hättest du ja. Ja, das ist echt Wahnsinn, ja. Was für ein Wetterchen. Und total warm. Also ich habe noch, mal zu überlegen, 2 Pullis im Auto. Ich glaube nicht, dass ich die heute noch brauchen werde. Aber Micha spannt noch mal sein Zelt noch mal ein bisschen nach. Hat er noch ein bisschen gut gemeint mit dem Aus von seinem Treckenstock hier. Das hat er quasi noch mal an den Seiten überall die Schnür ein bisschen kürzer gemacht, dass die Seitenwände hier weiter runterkommen. Das ist das Gute, wenn man Zeit hat ohne Ende. Dann kann man quasi das alles perfekt machen. Ja, die Autobahn hört man leider auch. Ich habe ja schon erwähnt, wir sind nicht allzu weit weg von der Zivilisation. Die allzu weit weg ist gut. Wir sind eigentlich sehr, sehr nah an der Zivilisation. Also wir könnten fast morgen früh zum Bäcker fahren. So weit weg ist er wahrscheinlich gar nicht. Und das Gute ist, wir haben jetzt auch beide nicht wirklich am Gewicht der Ausrüstung gespart, weil die Autos sind ja nicht allzu weit weg. Das ist ja fast schon Unverschämtheit eigentlich, ja. Man könnte eigentlich direkt mit dem Auto direkt neben dem Zelt parken. Also diese 20 Meter laufen, das ist also echt schon eine Frechheit. Das nächste Mal bauen wir das Tarp direkt, spannen es direkt vom Auto weg. Altersgerecht, ja. Ja, genau. Tür auf und direkt rein. Jetzt habe ich schön den Boden runtergebracht. Oh ja, sehr gut. Genau, da kommt der Wind nicht mehr so drunter durch. Das werde ich da drüben auch noch machen, weil genau an der Seite hier, von der Seite kommt der Wind rein.
So, für unsere heutige Ultraleicht-Tour. Den Mega-Schlafsack, 2 Rucksäcke. Wobei ich mal in Verteidigung sagen muss, das hier, das ist wirklich nur der Rucksack ausschließlich mit Essen und mit Trinken drin. Abartig. Abartig, aber ich habe ja gesagt, es gibt eine kulinarische, naja, das Winter lassen wir mal weg, ein kulinarisches Camping auf jeden Fall. Und einen ordentlichen Topf hier noch dazu. Den bringe ich auch noch irgendwo unter. Boah, das gibt eine Fresserei ohne Ende. Ich freue mich schon drauf. Ja, geil. So, es ist vollbracht. Das Setup steht und es sieht abartig genial aus. Wir haben quasi eine kleine Zeltstadt eröffnet. Das sieht wahnsinnig gemütlich aus. Der Micha ist noch an den letzten Zügen quasi. Der spannt es da noch mal einen Trägenstock rein, um ein bisschen mehr Schräge reinzukriegen, weil das gerade eben schon leicht getröpfelt hat. Und ach, das sieht doch wirklich sowas von gemütlich aus und es wird's auch. Schaut euch das mal an. Das ist doch echt Wahnsinn, oder? Ach. Mega, Leute, mega, echt. Schön Dach über dem Kopf. Rechts und links die Zelte. Die Lampe im Vordergrund, die wir heute Abend noch anmachen werden. Sorgt dann für eine Restgemütlichkeit. Restgemütlichkeit. Und dann werden wir heute Abend nach der Bud Spencer Bohnenpfanne völlig voll gefressen. Im Scheinwerfer ich quasi der Lampe vor uns hinziehen. Cool, ich freue mich richtig, ja. Wow, das wird echt gigantisch. Ah, ich merke es tatsächlich, ja. Es kommt tatsächlich ein leichter Regen. Also Regen ist übertrieben. Noch nieselt es, wenn überhaupt. Wahnsinn. Aber das ist eher das Gemütliche. Man liegt also schön warm in seinem Zelt, im Trockenen. Oben drüber raschelt, wie sagt man? Prasselt, genau, danke. Prasselt der Regen. Schön aufs Zelt. Rascheln tut höchstens der Schlafsack. Oder die Isomatte. Die Isomatte. Genau, die berühmte Raschel-Isomatte. Ach, und das ist genau das, was so richtig schön die Gemütlichkeit ausmacht. Da freue ich mich schon drauf. Ja, und das ist der Topf noch leer, wie man sieht. Und eins ist sicher, Micha, egal wie voll der wird, der muss hinterher wieder leer sein. Oh weia. Oh weia, das wird ein harter Kampf. Notfalls essen wir direkt durch bis zum Frühstück. Wenn es nicht lange sollte, ich habe noch ein Brot dabei, ein Brotleib. Ich habe gedacht, sicherheitshalber, ich weiß nicht, was der Toaststelle wirklich mitbringt. Aber ich denke, die Bud Spencer Topfpfanne. In dem Fall, ja. Genau. Wir haben dann einfach mal... Ups. Wir haben einfach mal die Bud Spencer Bohnenpfanne in die Bud Spencer Topfpfanne umgetauft. Wir haben schlicht und ergreifend gar keine so große Pfanne. Oder unser Hunger ist zu groß. Das kann man sehen, wie man will. Wir hätten es aber mit auch einer kleineren Portion zufrieden geben können, aber nö, wenn schon dann richtig. Heute gibt es tatsächlich Premiere. Ich werde zum allerersten Mal ein richtiges Lagerfeuer anmachen. Normalerweise mache ich ja sowas gar nicht, weil ich ja normalerweise ja auch nicht auf Privatgelände unterwegs bin. Aber das Gelände, das gehört im Micha. Ach, hier ist noch der Hund vom Schäfer, der hier noch irgendwo rumrennt gerade. Wie gesagt, das Gelände gehört im Micha, insofern Privatgelände. Und das hier ist die Feuerstelle. Und da werden wir jetzt heute ein richtig schönes Lagerfeuer machen. Hast du Hunger? Der Topf ist leider noch leer, tut mir leid. Du wolltest was. Oh, willst du auch was sagen? Ja, da ist ja nichts mehr drin. bis du soweit bist. Ach Gottchen. Ja. Na, wo ist dein Herrchen? Irgendwo da hinten? Naja, auch recht. Du wartest, bis es was zum Essen gibt. So würde ich das jetzt auch machen. So, mittlerweile habe ich das Geheimnis gelüftet. Der Bud Spencer Bohnenpfanne. Oder das Bud Spencer Bohnentopf, je nachdem. Also, hier haben wir die ganzen Zutaten stehen. Hier haben wir zweimal Kidneybohnen. Wir haben zweimal weiße Bohnen. Wir haben einmal geschälte Tomaten. Hier haben wir Joghurt drin, der kommt ganz am Schluss ran. Hier, ich mache das mal auf, zum Glück mal kein Geruchsvideo. Sieht man das?
Das ist Zwiebel- und Knoblauchmischung. Die habe ich mir erlaubt, zu Hause schon zuzuschneiden, sonst stinken die ganzen Finger nach Knoblauch. So, dann haben wir Baconstreifen. Hinten dran haben wir Cabanossi. Dann haben wir jede Menge Gewürze, Paprika, Salz, Chili-Gewürzmischung, Cayennepfeffer, Thymian, ein bisschen Öl. Ja, das reicht eigentlich. Heißt ja Bohnenpfanne. Deswegen die Hauptzutat Bohnen, Bohnen und nochmal Bohnen. Aber das wird richtig klasse. Das ist ein richtig geiles Cowboy-Essen. Und das schön überm Feuer rösten oder vor sich hin brutzeln lassen. Das wird richtig lecker. Mein Gott, ich habe jetzt schon richtig Kohldampf. So, das Köcheln beginnt. Mal den Bacon in den Topf rein. Jawohl. So. Für einen kleinen Hunger für zwischendurch. Als Vorspeise quasi. Ja, kleine Vorspeise. Naja, okay. Ein halbes Bauernbrot dazu, dann wäre es eine Vorspeise. Ja, es wird knapp hey, mit unserem Hunger. So, dann 2-3 Spritzer. Öl. Ah, jetzt geht noch was hier. Der Turbo ist eingeläutet. Ah, jetzt gibt es auch schönes Licht. Jawohl. Jetzt wird es romantisch, Leute. Romantisch und hungrig und überhaupt. Oh. Ich könnte jetzt schon anfangen zu essen. Gell? Also sobald dieser Geruch vom Speck losgeht, wenn der auf dem Feuer steht, dann flippe ich aus, Leute. Das kann ich gar nicht ab. Da kriege ich einen Hunger, da drehe ich am Rad. Wenn jetzt noch die Cabanossi und die Zwiebel reinkommen, dann ist der Geruch perfekt. Das ist, da kann man gar nicht so essen. Wow, was für ein Duft. Das ist lange nicht fertig, aber allein schon der Duft von dem Speck, den Zwiebeln und dem Knoblauch. Ich krieg Kohldampf. Jetzt noch die Cabanossi hinterher und ordentlich andünsten und dann geht's ab hier. So, hey, selbst der Dampfkessel, der pfeift da unten schon. Naja, pfeifen nicht, aber man sieht auf jeden Fall, dass es ordentlich schon dampft. Der liegt warm. Ha? Ja, nö, passt, das sieht super aus. Und das hört sich auch schon sehr, sehr lecker an. Da sind es noch neben dem Bacon, den Zwiebeln, dem Knoblauch und den Cabanossi sind es noch Tomatenstücke dazugekommen. Und als nächstes kommt die Hauptzutat. Nämlich für die Bohnenpfanne gehören auch Bohnen rein. Nächste Runde, ich habe jetzt ein bisschen Licht angemacht, dass man was sieht hier. Heißt nämlich 2 Dosen Kidneybohnen, 2 Dosen riesen weiße Bohnen. Jetzt ist mal eine ordentliche Portion. Aber muss ja auch für 2 Leute reichen. Und das Ganze wieder schön auf das Feuer. Yeah. So, das sieht schon mal richtig lecker aus. So, und das Weiße ist schon mal der erste Schuss zum Joghurt. Da kommt gleich noch mal ein bisschen mehr noch hinten dran. Ich werde übrigens das Rezept zu dieser Bohnenpfanne einfach mal mit unten in die Videobeschreibung mit reinhauen. Also das ist echt lecker. Ich hatte es ja schon mal und auch dieses Mal, es riecht wieder sau lecker. Yeah. Meine Güte, hey. Also das ist mal eine ordentliche Portion für 2. Da sind wir mal beschäftigt. Wow. Es ist nicht wirklich kalt, wobei stimmt eigentlich nicht, gell? Mhm. Was hast du vorhin gesagt? 1,5 Grad? 1,4. 1,4, das muss ich aber genau wissen. Also 1,4 Grad draußen, gefühlsmäßig 4 Grad, in meinem Bauch 32. Also diese Bohnenpfanne oder in unserem Fall Topfpfanne ist echt irre, das ist der Hammer. So lecker. Wobei ich zugeben muss, ich glaube,
Ich habe so cool Dampf. Ich glaube, das wird alles schmecken. Nö. Nö? Okay. Ist wirklich hervorragend. Das freut mich. Klingt so, als ob ich wiederkommen darf Ja. und kochen. Ja. Zum Kochen auf jeden Fall. Jetzt ist es total herrlich. Ich weiß nicht, du hörst wahrscheinlich nicht, weil der mich ja gerade den Topf auskratzt. Ausschmeckt. Aber es regnet tatsächlich noch. Es hat ja vorhin schon ein bisschen am Feuer auch schon ein bisschen angefangen. Und genau das wollte man doch eigentlich, ja. Eigentlich gut, Schnee. Wir wollten eigentlich Schnee. Ja. Aber immerhin haben wir jetzt mal ein bisschen Regen. Und hier, der Micha, der ja ordentlich reinschlemmt. Herrlich, wirklich Leute. Exzellentes Rezept. Ich das nochmal. Ich weiß nicht, ob du irgendwas siehst hier. Aber ist das nicht herrlich? Genau, leuchtet man auch nicht rein. Sowas und pünktlich, oder? Das ist genial. Essen ist fertig. Schön im Trockenen. Sie weisen explizit darauf hin. Der Nachdichter ist mit dabei. Es gibt sogar extra ein Video drüber, wie man es macht. Hab ich gesehen, Also von dem her denke ich schon, dass es angebracht ist. ja, also ich werde es auch machen. Allerdings natürlich nicht bei den Temperaturen. Aber schön trockene Temperaturen. Genau. Frühling mal. Das habe ich ja bei dem Gatewood Tape auch gemacht. Gatewood Cape, nicht Tape. Das ist ein schwieriges Wort, gell? Die sagen immer Beim Poncho. Tarp halt. Poncho Tarp. Poncho Tarp ist gut. Einigen wir uns auf Unentschieden. Und dann noch eine kleine Schärfe hier. Perfekt, wirklich. Auch von der Schärfe her, ich mag es ja scharf, aber wenn es dann so scharf ist, dass du nur noch Schärfe schmeckst, dann ist eigentlich auch schade ums Essen dann wieder. Ja, allerdings. Und so ist wirklich, also tipptopp, einwandfrei, wirklich, Respekt. Ich hätte auch nicht gedacht, dass es so gut wird. Weil zu Hause, weißt du, auf dem Herd, sagen wir mal, gleichbleibende Temperatur und so weiter, hast du dich wesentlich besser im Griff. Ja. Aber das hast du ja vorhin gesehen. Ich habe den Topf halt immer wieder runtergenommen. Wäre Katastrophe gewesen, wenn der auch noch umgekippt wäre. Oh ja, das wäre Katastrophe. Schließlich habe ich hinterher schon mal das Wasser verschüttet. Also eigentlich hatte ich noch so einen Kessel auf dem Feuer stehen, um schön heiß Wasser zu machen für den Kakao. Naja, und als ich den mit dem Stock runternehmen wollte, ist das zur Seite gekippt, das war's. Aber wir haben noch genügend Wasser, also das ist nicht das Thema. Ich habe 4 Liter Wasser dabei, das wird wohl reichen. Und für alle Fälle haben wir beide noch einen Gaskocher dabei. Die Portion hier. Also ich würde ja grundsätzlich auch was abgeben, aber Nö. Nö. der Micha nicht. Der Micha kämpft drum. Boah, das ist so der Hammer. Ich muss dir das mal zeigen. Moment, ich versuche das mal hier unfallfrei hinzukriegen. So, sieht man das irgendwie so einigermaßen. Moment, so rum. Guck das mal an. Ach, das ist geil. Boah, einfach nur lecker. So, laut Micha ist das meine Restportion. Aber sportlich. Hey. Also Micha hat es tatsächlich 3 Portionen gegessen. Ich hatte jetzt 2, aber das hier, das ist eindeutig mehr als nur eine. Hey. Das packe ich heute nicht mehr. Notfalls wird es mir nach Hause genommen und dann wird es morgen zu Hause gegessen. Das ist mal ein richtig tolles Luxusleben hier. Ein warmer Kakao im Bauch. Oh, nicht zu vergessen natürlich die Bohnenpfanne. Was für eine Kombination. Oh, aber Hauptsache schön warm. Wobei, wie gesagt, es ist nicht wirklich sehr kalt draußen. Also, ich war letztes Wochenende ebenfalls unterwegs und da waren es schätzungsweise nachts so minus 8 Grad. Also aus dem Bauch raus. Heute haben wir nicht einmal Minusgrade. Insofern alles in Ordnung, alles Paletti. Es ist halt ja, ein Camping heute. Es ist wirklich ein Campingwochenende und war von vornherein klar. Insofern alles in Ordnung. Muss auch mal sein. Ein bisschen Luxus. Warum nicht? Hauptsache draußen.
und ich genieße es. Es ist einfach herrlich. Einfach mal ein bisschen was anderes machen, ein bisschen aus dem Alltag ausbrechen, diese sogenannten Mikroabenteuer erleben. Genau so muss das sein. Ja, leider ist es mittlerweile so dunkel, dass du gar nichts mehr siehst. Wir genießen noch unseren Kakao, um ein bisschen was Warmes im Bauch zu haben und werden dann irgendwann einmal uns in die Schlafsäcke verziehen, noch ein bisschen quer rüber quasseln quasi von Zelt zu Zelt sozusagen. Ja, und wir sehen uns dann morgen früh wieder zum leckeren Frühstück, zum Kaffee und Hefezopf, den der Micha mitgebracht hat. Das wird bestimmt auch richtig lecker. Und mal schauen, vielleicht findet sich ja morgen noch jemand, der den Rest vom Bohnentopf isst. Weil, sonst muss er wirklich mit nach Hause genommen werden. Naja, mal schauen. Also, ich wünsche eine gute Nacht. Wir sehen uns. Bis morgen. Ciao. Einen wunderschönen guten Morgen. Wow. Heute Morgen, da windet es ordentlich. Es pfeift wie Hechtsuppe hier. Und dementsprechend ist es ordentlich frisch. Aber der warme Kaffee, der ist bereits schon in der Mache. Da freuen wir uns schon drauf. So, Micha, die Nacht im neuen Zelt, wie war's? Das neue Zelt war geil. Was ich bemerkt habe, dass es noch ein Tick länger sein könnte. So mit der langen Isomatte, und ich bin jetzt nicht so groß, bin gut 1,80 Meter und ja, da wird schon ein bisschen eng. Also 10 cm länger von der Gesamtlänge wäre ganz schön gewesen. Ansonsten tipptopp, eigentlich so gut wie keine Kondensbildung auf der Innenseite. Schlafsack natürlich voll warm, gar kein Thema. Ein bisschen unruhig schlafen, aber sonst war's gut. Sehr schön. Ja, also ich fand es die Länge eigentlich okay. Ich bin auch so gut 1,80, aber ja, ich gebe ihm recht, klar, es könnte ein Tick länger sein, aber das ist schon Jammern auf einem ganz schön hohen Niveau, glaube ich, oder? Ja, genau. Ja, man muss ja auch Gewicht sparen, abgesehen davon, es gibt ja auch größere Varianten noch von dem Zelt, die dann allerdings halt wirklich groß sind und dementsprechend natürlich auch schwerer sind. Also ich finde es auch klasse, es hat total Spaß gemacht, da drin zu schlafen. Also ich habe schon eindeutig schlechter geschlafen. Naja, also ich fand es relativ ruhig die Nacht. Ich bin irgendwann richtig weggedöst. Natürlich, klar, es hat gewindet die ganze Nacht eigentlich durch und hat natürlich immer wieder ein bisschen am Zelt gezerrt, dadurch, dass wir die Plane praktisch am Zelt auch befestigt haben. Aber ich habe da immer nichts mehr mitbekommen davon. Also ich habe richtig gut geschlafen. Und jetzt werden wir erstmal den Morgen genießen. Wie gesagt, der warme Kaffee ist im Anmarsch. Heute Morgen 6 Uhr aufgestanden, frischer Hefezopf gebacken. Ach, heute Morgen war das okay? Ja, also spitzenmäßig. Hey. So muss das sein. Ist schon ganz praktisch, wenn man nicht gut schlafen kann. Gell? Da macht man sich halt nützlich. So, den werden wir uns jetzt irgendwie noch reinpfeifen. Also ein Teil davon natürlich nur. Ja, wie du hörst, ist ein kleiner Sturm aufgezogen. Hier hebt die Plane hoch und das Zelt geht ab wie Schnitzel, aber noch steht es auf jeden Fall. Naja, warum habe ich dich dazu geholt? Wir werden tatsächlich jetzt zusammenpacken, weil der Wind, der treibt die Kälte ganz schön in uns rein. Also irgendwie, wir sind alle ordentlich warm eingepackt, aber es reicht jetzt irgendwie nicht mehr. Ich habe gesagt, komm, das muss nicht sein, wir müssen es nicht irgendwie aus einer Erkältung wegholen oder sowas. Wir packen alle zusammen. Der Maß ist für heute ist auch in Ordnung. Es war auf jeden Fall super, super schön. Es hat echt Spaß gemacht. Und naja, von meiner geplanten kulinarischen Wintercamping quasi ist es übrig geblieben, ein kulinarisches Camping. Und das war richtig spitze. Es hat echt Spaß gemacht, wie gesagt. Ich hoffe, dir hat es auch gefallen. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Es hat richtig Spaß gemacht. Super leckeres Rezept vom Toasty. War echt klasse. Schöne Übernachtung. Ja, genau. Mehr gibt es eigentlich nicht zu sagen. Wie gesagt, in dem Fall sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.